Äh, das sieht nach Sommerrodelbahn aus, ja. Aber nebeneinander? Ja vielleicht, das ist doch geil. Dual Rodelbahning. Das ist eigentlich total langweilig, weil eine Rodelbahn eigentlich nicht so gebaut ist, dass du permanent ohne Bremsen durchfahren kannst. Wie in Deutschland. Ja, vielleicht ist es hier anders. Das Karten liegt halt schon auf zwei. Ha. Rette! Hier ist Mutet, komischer Name, schöne Strecke. Le Drob. Warte mal. Warte mal. Was war das? Nein! Oh nein. Merde. Wir brauchen das. Oh Gott, ist kaputt. Also die Stütze ist hin. Warte mal. Warte mal. Na shit. Was brauchst du? Ohne das macht das hier keinen Spaß. Nein. Ist richtig. Okay, es ist sowieso schlecht jetzt. Bin da. Hallo. Hoppe. Irgendwas klappert. Aber ich ist gleich sowieso fertig. Wir haben den Übeltäter gefunden. Der böse Übeltäter. Eine Schraube weniger. Vielleicht war beim Gucken direkt die Kurbel vorne dran. Ja, ja. Es war so merkwürdig. Na gut. Ich brauche die Führung ja nicht wirklich. So. Es wird immer mehr Leichtbau. Voll geil. Da ist die Murmeltier. Sie murmelt. Oh ja. Komm man. Oh. Alter der Scheiße. Schöne. Geile Aussicht. Geile Strecke. Megaschnell. Ich habe keine Kette. Also. Ja. Wir brauchen uns aber den Bieren-Niko. Bis ins Nirvana hier. Ah geil. Muss ich ein bisschen Speed mitnehmen? Ah kacke. Das ist halt scheiße wenn man nicht treten kann. Muss ich klein machen hier. Dann kommt das komische Ding. Das kann ich einfach mal gerade ausholzen. Dann komme ich wieder dran. Ja, ja. Jetzt sind wir wieder dran. Juhu. Bin wieder da. Es ist so rutschig teilweise. Es ist so rutschig teilweise. Wir dusten alles zu. Juhu. Bisschen schneller. Ich mache etwas schneller, die ist gut erfahren. Nun wir gehen zur Gondel da drüben. Fette Steine. Fahrwerk ist sehr weich. Sonst würden meine Hände das nicht den ganzen Tag durchmachen. Steinloben wieder. Geil. Das ist sau witzig. Ja genau. Voll brennend ey. Übertreib doch Junge. Voll geil. Mega krass. Bremse sagt wieder nein. Ah, kleinen Moment. I'm coming. I'm coming. Hahahaha. Dieses Stück ist so verballert ey. Und da kriegt man jedes Mal Angst. Zurecht. Jetzt will ich hier rüber glattern. Oho. Ah. Ah. ah ah irgendwie mit dem fuß keine ahnung welche dinge vom pedal runter gekommen au sind sehr viele fenchel aber ich brauche ein schönes gibt es einen modalgang mit mann ja das ist dann halt wie ein tee das es länger zieht ja ich denke mal es ist auf jeden fall besser dann komm hier auf was tun wir das fenchel kann ich dir machen dann tun wir das da rein und dann soll das ein bisschen ich mach dir ein neues irgendwo meine ist zwar leer aber ich fülle die gleich auf unten ok bitteschön kein problem hast du einen leckeren geschmack in deiner trinkflasche das riecht schon übel ja er verliebt in mich ja ja erst der fuß dann recht ist ja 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 das war der ja ja das war der ja das war der ja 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 okay oh ok, das war der der war echt schön ah das war jetzt die steingeballer da muss man wie schön aufpassen oh der drüber ah ich glaub, sind das meine oder seine speichel? ich hoffe nicht meine die Leute machen ja sowieso Geräusche ich seh nix alter einer rechts, einer links was? das war lustig das war lustig oh oh holy shit oh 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 Sind wir die nicht schon mal gefahren? Hier sind wir doch schon mal oder? Ich komm mir ja voll bekannt vor aber irgendwie auch doch'RE ja ich hab ja keine Kette, aber brauchmya gar nich oh jetzt hab ich glaub ich nen schmetterling gekillt jetzt kann ich nicht bremseln, fahr halt, battlen was ist so cool ja is er chill mal bei diesem wo du immer so schnell drauf zufährst denk ich immer...alder ich bin viel zu schnell die leiden sind wir doch schon mal gefahren oder? die waren voll die déjà vues gehabt und dann manchmal wieder nicht